Philip Terry, geborener Frederick Henry Corman, war ein US-amerikanischer Schauspieler deutscher Abstammung, Leben. Philip Terry wurde unter dem Namen Frederick Henry Corman geboren. Seine Eltern waren die deutschen Einwanderer Frederick Andrew Coman und Ida Ruth Voll. Der Familienvater arbeitete als Chemieingenieur auf Höhelfeldern, weil diese ständig wechselten, musste die Familie ebenfalls häufig von einem Ort zum anderen umziehen, Um dennoch eine vernünftige Schulbildung zu erlangen, lebte Terry über mehrere Jahre bei Verwandten in New Jersey. Nach seinem Abschluss an einer dortigen High School kehrte er zu seinen Eltern zurück. Für einige Zeit war er wie sein Vater in verschiedenen Jobs auf Höhelfeldern angestellt. Schließlich besuchte er die Stanford University, wo er neben American Football auch sein Interesse für das Theater entdeckte. Er wurde Schauspieler, zunächst weitgehend erfolglos in New York City, dann in London. In London studierte er an der Royal Academy of Dramatic Art, weil er glaubte, dass ein britischer Akzent seiner Schauspielkarriere helfen würde minus es half nicht. Im Gegenteil, man gewöhnte ihm in Hollywood den Akzent wieder ab. Terry kehrte letztlich in seine Heimat Kalifornien zurück, wo er in Hollywood bei einer Reihe von Hörspielen für CBS sprach. Die Filmindustrie war nicht weit entfernt und so entdeckte ihn Metro Goldwyn Mayer. Nach erfolgreichen Testaufnahmen erhielt er einen der damals üblichen Studioverträge. Seinen ersten im Abspann erwähnten Auftritt hatte Terry 1937 im Film Sekadetten neben Robert Young und James Tuits. Dennoch konnte er sich bei MGM nicht durchsetzen und blieb meist auf kleine Nebenrollen beschränkt. Erst bei Paramount Pictures Anfang der 1940er Jahre bekam Terry größere Rollen und konnte sich als Nebendarsteller etablieren. Bei Paramount spielte er in Filmen von unterschiedlicher Qualität, darunter heute vergessene Streifen wie Music in Manhattan und Panamericana. Zu den Höhepunkten seiner Filmkarriere zählten sein Auftritt als Bruder eines alkoholkranken Schriftstellers in Billy Wilders Drama Das verlorene, Wochenende sowie in Mutterherz als in Olivia de Hevelin verliebter Alex Pearson. Als seine Karriere Ende der 1940er Jahre nach ließ begann Terry als Immobilienmakler zu arbeiten und brachte es in dieser Branche zu Reichtum. Dennoch übernahm Terry bis Mitte der 1970er Jahre immer wieder bei Gelegenheit Rollen in Film und Fernsehen, beispielsweise im trashigen Horrorfilm The Leech Woman mit Grant Williams. Insgesamt absolvierte zwischen 1937 und 1974 fast 110 Film- und Fernsehauftritte. Philip Terry hatte einen Pilotenschein, doch durfte er unter anderem wegen seiner starken Kurzsicht nicht am Zweiten Weltkrieg teilnehmen. Er besaß zeitweise außerdem eine große Sammlung von Miniatureisenbahnen. 1942 lernte er den Filmstar Joan Crawford kennen. Bereits sechs Wochen später am 21. Juli 1942 heirateten sie. Das Ehepaar adoptierte ein Kind namens Philip Terry Jr., welcher allerdings von Joan in Christopher Crawford umbenannt wurde, nachdem sie sich 1946 scheiden ließen. Auch Terrys zweite Ehe mit Helen Murphy zwischen 1949 und 1954 endete in Scheidung. 1973 heiratete er in dritter Ehe Rosalind L. Kaufmann. Diese Ehe hielt bis zu seinem Tod. In seinen letzten Lebensjahren litt er unter den Folgen einer Reihe von Herzinfarkten. 1993 verstarb er mit 83 Jahren an einer Lungenentzündung. Filmografie, 1937. Der letzte Gangster, 1937. Seekadetten, 1937. Hoheit tanzt inkognito, 1938. Mannekeng, 1938. Off Human Hearts, 1938. Hold That Kiss, 1938. Zu heiß zum Anfassen, 1938. Teufelsgalle, 1938. Der Werkpilot, 1938. Fri Komrades, 1938. Marie Antoinette, 1939. Südseenächte, 1939. Drunter und drüber, 1939. Onburu-Thayme, 1939. 1939, Balalaika, 1939. Dr. Kildare unter Verdacht, 1940. Die Scharlach-Roten Reiter, 1941. The Monster in Algere, 1941. The Passion of Parliament, 1941. Public Enemies, 1942. 1942, Wake Island, 1943. Batan, 1944. Music in Manhattan, 1945. Pan Americana, 1945. Das verlorene Wochenende, 1945. George White Scandals, 1946. 1946, Mutterherz, 1946. The Dark Horse, 1947. Born Tokyo, 1952. Die Maske runter, 1958. Männer, die in Stiefeln sterben, 1960. The Leech Woman, 1966. The Navy V.S. The Night Monsters, 1972. Clis of 74.